Der Bosch BBS Z14 Akkustaubsauger bietet dank seines integrierten Handstaubsaugers eine vielseitige Reinigungsmöglichkeit. Dieser Staubsauger ist besonders ideal für Haustierbesitzer, da er speziell für das Aufnehmen von Tierhaaren ausgestattet ist. Mit seiner leistungsstarken Bürste eignet sich der Staubsauger für alle Bodenarten und sorgt für eine effektive Reinigung. Die 3 Geschwindigkeitsstufen ermöglichen eine flexible Anpassung an verschiedene Reinigungsanforderungen. Seine leichte Bauweise und das kabellose Design erleichtern das Reinigen von schwer erreichbaren Stellen und Treppen. Bosch garantiert eine langlebige Performance, sodass der Staubsauger auch bei regelmäßigem Gebrauch zuverlässig bleibt.